Jungs, wenn noch mal einer von euch auf Klo muss, dann jetzt. Ich geh in einer halben Stunde duschen. Du willst duschen? Ja. Oh, perfekt. Läuft das kleine scheiß Ding. Läuft, oh, das wird geilo. Willi, wo war dein Willi? Was? Willi, wo war dein Willi? Du musst schon die Maske auf sein, sonst kann ich dich nicht verstehen. Wieso machst du die Tür nicht auf? Ich war auf Klo. Oh, du wusstest, dass ich um Punkt 16.43 Uhr hier bin. Entschuldigung, dass ich meine Organe nicht selber steuern kann. Ja, Entschuldigung angenommen. Jetzt lass mich durch, mein Wichtiges zu besprechen. Das kleine Ding hier ist die Lösung für den Mathe-Test und das Bestehen meines Schuljahres. Was soll das sein? Ist das ein OB? Hast du deine Tage? Leck mich. Das kleine Ding hier ist eine Live-View-Full-HD-Kamera. Sie filmt alles, was du willst. Knackscharf. Und es hat ungefähr die Größe eines... OBs? Ja, eines OBs. Aber es macht wirklich knackscharfe Aufnahmen, inklusive deines Mathe-Testes. Du willst mein Mathe-Test filmen? Ja, das wäre sicher eine ganz tolle Idee. Wenn ich deinen Mathe-Test filme, hinter dir stehe, den Mathe-Test filme, das findet der Lehrer wahrscheinlich fantastisch. Wie ist dann der Plan? Der Plan ist folgendermaßen. Vor der Schule schiebst du dir das kleine Ding in deinen kleinen Po. Und während des Testes, wenn gerade keiner schaut, ziehst du es aus deinem Hintern wieder raus, filmst heimlich deine Antworten ab. Ich sehe alles live auf dem Handy, schreib alles ab und BAM! Test bestanden. Ich soll mir das Ding in den Po schieben? Das kannst du vergessen! Ich dachte, wir wären ein Team! Guck mal, ich schrecke mir das einfach in meine Hosentasche. Wie wäre das? Das geht natürlich auch. Gott sei Dank. Ich zeig dir, wie der kleine Scheißer funktioniert. Du machst ihn hier an. Oh! Oh, so ein Mist! Das kleine Scheißer hat wieder Backelkontakt. Man muss das Ding einfach hin- und herschütteln, dann hat es wieder Saft. Ja, dann schütteln doch mal. Ich will das mal in Action sehen. Ja, pass mal auf. Komm schon. Komm, komm, komm. Komm schon. Komm schon. Hoch- und runterschütteln, das kleine Ding. Komm, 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 komm. Und jetzt pass auf. Aha! Ganz ehrlich, Männer sind doch alle durchschaubar. Er meldet sich doch nur bei mir, weil er geil ist und nicht, weil er Interesse bei mir hat. Naja, ich hätte gedacht, dass mein Mathelehrer da anders ist. Naja, ich merke mich später. Jo, Digga, zeig dir ne Wichte, du nur was? Ja! Hallo! Ähm, was? Ob du auch was trinken willst? Nein, danke. Mein Körper braucht keine Flüssigkeitszufuhr, da ich heute Morgen bereits zwei Liter Hagebutten-Tee und Sieben Red Bull getrunken habe. Wow, so viel trinken ist so gesund. Übrigens finde ich es toll, dass mein Bruder endlich jemanden gefunden hat, der ihn glücklich macht. Nach seinem Browser-Verlauf hätte ich eigentlich gedacht, er steht auf Frauen, aber jeder, wie er will. Stimmt's? Ich muss jetzt gehen, du wunderschönes Wesel. Ständig vergesse ich diese Zone bei Wazo, als ob ich nicht genug Probleme hätte. Und dann fliegen dir die Dinger um die Ohren am Ende des Tageslandes zu Inno und Gulag. Was hat man davon? Nix? Du hast ne Schwester. Was? Du hast ne Schwester und hast mir nichts gesagt. Hörst du mir überhaupt zu, was ich gesagt habe? Du hörst mir mal zu. Wenn man einen Kumpan hat und man hat ne Schwester, dann muss man den Kumpan darüber aufklären. Was quatscht du da? Ich hab mich in deine Schwester verli- äh, schon gut. Jungs, ich wollte eure Zweisamkeit ja nicht stören, aber ich wollte euch mal was fragen. Eure Zweisamkeit? Mir egal, wie er das nennt. Auf jeden Fall hab ich doch Donnerstag mein Tanzturnier und wollte euch mal fragen, wie meine Chancen stehen. Boah, muss das jetzt sein? Was bist du denn für ein Bruder? Wenn deine Schwester dieses wichtige Turnier hat, wo sie wahrscheinlich einen wichtigen Preis gewinnen kann und da ihren fantastischen Körper hin und her schütteln muss, dann solltest du sie dabei unterstützen, anstatt so ein egoistisches Schwein zu sein. Boah, weißt du was? Macht was ihr wollt, ich mach mir ein Sandwich. Scheiß auf den. Ganz genau, ich würde sagen, ich bewerte einfach deine Tanzmoves und dann, ja. Das ist so lieb von dir. Ach, ihr seid immer alle so süß. Ja, so sind wir einfach, ne? So, jetzt mach ich nur noch die Musik an. Nur noch die Musik. Heute ist morgen von gestern Bis morgen von heute will Benzai Lass scheppern, als wäre es Silvester Blick ist unhaltig, die Neide am Lästern Der Beat muss scheppern, die Karre vibriert Will es heute nicht morgen riskieren Ab bis heute das Morgen datiert All die Sorgen verloren sich hier Bin ich ich und ich du und ich er Wär ich du, will ich's tun und ich mehr Zu viel Köche verdrecken den Herd Die Zecken, sie schätzen keinen Wert Aufgewachsen der Stadt mit dem schönsten Glanz Wo der Teufel mit der Länge auf den Brücken tanzt Jeder bastelt an seinen Werdegang Der Erfolg ist eine Frucht, die man ernten kann Lass mal sehen, was passiert Will es jetzt und nicht morgen riskieren Ab bis heute das Morgen datiert Die Narben mit anderen Farben kaschiert Heute ist morgen von gestern Bis morgen von heute wird Wettzeit Lass scheppern, als wäre es Silvester Blick ist unhaltig, die Neide am Lästern Was machst du da? Was? Was du da machst? Ich war wohl gerade ein bisschen zu sehr in meinem Element Alter Mein Bruder hat jetzt einen Boyfriend, ist das zu fassen? Nicht mal ich habe einen Boyfriend Ich bin ein bisschen... Geil, jetzt läuft sie wie eine Eins Großartig Kannst du das Ding mal aufmachen? Ich glaube, das klemmt Du bist einfach nicht manns genug So ein einfaches Ding kriegst du nicht auf Sieh zu und lerne, wie es innerhalb von einer Sekunde... Einer Sekunde... Das Ding hat einen Produktionsfehler Das wird nicht mal der unglaubliche Halt aufbekommen Kann sein Ich werde mein Test übrigens nicht abfilmen Kann sein, dass ich dann von der Schule fliege Der mit deinem Ernst, du Kameradenschwein Wofür habe ich 1200 Euro ausgegeben, wenn du das Ding nicht mal benutzt? Du hast 1200 Euro dafür ausgegeben? Nein, aber hätte ich, wenn ich es nicht geklaut hätte Nur weil du nicht im Team arbeiten kannst Und einfach nicht die Eier besitzt Dieses blöde Ding Du musst, wenn noch mal einer von euch aufs Klo muss, dann jetzt Ich gehe nach halben Stunde duschen Ich muss gerade nicht Ich muss mit deinem Bruder... Du willst duschen? Ja Dann würde ich doch eben nochmal das Klo benutzen Ihr Frauen braucht ja immer was länger im Bad Alles klar Lasset die Spiele beginnen Enttäuscht mich nicht, mein kleiner Freund Nicht du! Du bist sowieso ein Versager Oh, perfekt Läuft das kleine scheiß Ding Läuft doch Das wird geilo Ich muss los Jetzt schon? Ja, ich habe vergessen den Herd auszumachen So dumm Also du, du hast doch gar kein Herz Sei doch nicht immer so negativ Der Klopapier habe ich Massageöl Vanillapassion Habe ich Dann wollen wir mal Na komm Du lässt eigentlich immer dein Geld im Flur liegen? Oder? Wo denn? Welche Forme? Hey! Jetzt wird der Busch Alter, der ist ja größer als meiner Damn! Das war das Video Ich hoffe, es hat euch gefallen Hat so viel Spaß gemacht mit den Beinen zu drehen Vielen Dank an dich Josi Vielen Dank an dich Dennis Hat wirklich so viel Spaß gemacht Gerne, gerne Sehr wichtig, beiden Folgen Instagram ist unten verlinkt Und die Social Media Links von denen sind unten zu finden Folgt mir unbedingt Es hat so viel Spaß gemacht Und ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder dabei Ich möchte von euch noch einmal was sagen Ja, folgt auch Ben Mut Bis zum nächsten Mal Peace Schwenk nochmal rüber And Action Da sind die Pferde wohl ein bisschen mit mir durchgegangen Und wenn nicht nur das das Problem wäre Ständig vergiss ich dich so Alter Wenn ich nur das wäre Wenn ich nur das wäre Du nur nicht mehr Zu viel Köche verdrecken den Herd Die Zecken sie schätzen keinen Wert Aufgewachsen der Stadt mit dem schönsten Glanz Wo der Teufel mit der Länge auf den Brücken tanzt Jeder bastelt an seinem Werdegang Der Erfolg ist eine Frucht die man ernten kann Lass mal sehen was passiert Will es jetzt und nicht morgen riskieren Habt es heute das morgen datiert Die Narben mit anderen Farben kaschiert Oh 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 Heute ist morgen von gestern Oh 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 Das morgen von heute wird besser Lässt scheppern als wäre es Silvester Der Blick ist unheimlich die Neide am Lästern Oh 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 Ja ja Oh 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 Genug Kuchen doch kaum noch ein Stück Omen Sterne doch du läufst gebückt Tausende Mauern nicht eine beschützt Ein Blick auf die Erde die Ferne des Glücks Auf die Scherbe der Ferse gedrückt Will mehr bin zurück in der Zukunft In den Dschungel bist du krank und verrückt Von Angst unterdrückt auf der Suche nach Zuflucht Tausend Displays carry my nickname Alle wollen mit dir sein dicker fake fame Meinem liegen konterbunt für ein Mixtape Ja du willst nur das wahre doch bist fake Lass mal sehen was passiert Will es jetzt und nicht morgen riskieren Ab bis heute das morgen datiert Die Narben mit dran und in Farben kaschiert Oh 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 Heute ist morgen von gestern Oh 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 Das morgen von heute wird besser Lässt scheppern als wäre es Silvester Oh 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 Ich bin heute für Pesten Ich bin heute für Pesten Ich bin heute für Pesten